So, meine lieben Damen und Herren, herzlich willkommen bei einer neuen Folge Hitman mit mir, eurem Dragon Hunter. Und wir schauen uns heute die Welt von morgen an. Und ich will eigentlich jetzt gar nicht so viel vorneweg labern, sondern wir schauen uns einfach mal hier direkt die Einsatzbesprechung als Trailer an, worum's denn da geht, was denn hier mit dem guten Silvio und mit der Francesca da so auf sich hat. Good morning, 47. Your destination is the coastal town of Sapienza, also known as the Jewel of the Amalfi Coast. Your target is a former client of ours, Silvio Caruso, a brilliant but troubled bioengineer employed by the Aether Biotech Corporation. Renowned for his early stem cell research, Caruso is now reportedly working on a far more disturbing project, a DNA-specific virus able to infect anyone, anywhere in the world. Imagine a bullet, Corona, fired in any direction, passing through countless bodies without inflicting harm, invisible and undetectable until it strikes its target. A world of armchair assassins killing with impunity. This is what awaits us, unless Caruso is stopped. Our client, one of Aether's major private stockholders, wants the project cancelled on ethical grounds, but without destroying the company in the process. She has asked us to eliminate Silvio Caruso and destroy the yet unfinished virus prototype. You will also need to deal with Caruso's lab head, Francesca De Santis, a high-level Aether employee and cutthroat corporate climber who holds intimate knowledge of Caruso's research and could potentially carry on in his place. This is no ordinary contract, 47. Caruso's virus is a serious threat to our craft and trade, not to mention our core ideals. So failure is not an option. I'll leave you to prepare. Alles klar, Chef. Kriegen wir schon hin. Also, hier Zusammenfassung. Wir haben hier zwei Spezialisten, die meinen, sie müssen ein Corona 2.0 in die Welt einsetzen, weil einer noch nicht gelangt. Und das wollen wir natürlich nicht. So, was können wir denn hier? Italienischer Anzug, das schaut doch schön aus. Das letzte Mal haben wir Spritzen dabei gehabt, die hat uns irgendwie nicht so viel gebracht. Ich hätt gesagt, wir starten die ganze Runden einfach. Das wird sich dann schon alles ergeben. Wenn wir schon irgendwo wieder einen Schraubenschlüssel aufheben können, den wir an den Kopf schieben. Das hat ja bisher auch jedes Mal geklappt. Ui, ui, ui. Das wird spaßig. Ich freu mich. Mal schauen, was hat denn der da für zwei Bodyguards hinten dran, nicht, dass sie da die ganze Zeit mit dem umeinander laufen. Die gute Francesca, die schaut auch aus, als hätt sie das letzte Mal Spaß im Fasching 2005 gehabt. Seitdem hat sie das Make-up nimmer runnergebracht und deswegen schaut sie so grantig. Mei, oh mei, oh mei. Beliebige Methode, beliebige Verkleidung. Das kriegen wir hin. Sag mal, wie lang willst denn du jetzt eigentlich noch laden, ha? Langt's nicht? Welcome to Sapienza, 47. Silvio Caruso's family home is right across the square. The bioengineer suffers from acute travel phobia, so the Aether Corporation has installed a state-of-the-art field laboratory somewhere below ground. Expect security levels to rise as you get closer to the virus. Good luck, 47. Alles klar. Das kriegen wir zusammen. Ui, was haben wir da? Regionale Prima. Lass das einfach liegen. Die gute Zeitung. Die hätte man nur noch brauchen können. Alter, aber die Umwelt in Hitman-Spielen ist schon immer geil. Der Kirchturm, der schaut arg verdächtig nach einem Sniper-Spot aus. Ist die Frage, wollen wir den einfach da schießen? Ich glaub's nämlich nicht. Und ich glaub auch nicht, dass die uns da jetzt einfach reinlassen, gell? Sagt's ihr? Sir, this is a restricted area. Oh, ist klar, Chef. Wieso sprichst du so gut Englisch? Ich hätt gemeint, wir sind da in Italien. Hey, where are you? Rocco! Ui, hier sind Unterhosen. Bloody broken record. You need to get down here now. You'll be late for your first day of work. Relax. It's all good. Just gotta put some pants on. No, it's you who should relax with that attitude. I got you this job. If you disappoint Chef Marcello, I will disappoint Chef Marcello. You got that? Wow, please. Like, you wanna wait on that weirdo Caruso for the rest of your life? Come on, you gotta think big, sis. This, man, all this here is just temporary. That's like a... Oh, blah, blah. Blah, blah. Just like Dad. That's not... But I don't want to lose this job, and you promised me you would do right this time. Da geht jetzt hier die Familienfehde los. Do this for me. Okay. Es heißt, der Rocco, Why do I keep doing this? I told Mother I wasn't going to be his crutch anymore. Good-for-nothing deadbeat loser. Reg di mal ab. Das heißt, der Rocco, der darf da drin arbeiten. Und wenn wir da jetzt sei Unterhosen quasi klauen, dann dürfen wir da drin doch auch arbeiten, oder? So. Das heißt, ich hoffe, ich bin jetzt im richtigen Haus. Er war ganz oben im Dachgeschoss. Klingelstreich. Kommt da wer? Ah, kommt keiner. Okay, schade. Sind sie alle am Hackeln grad. Der hat gar keine Klingel. Da E öffnen. Ah, lol. Ah, lol, das ist einfach ein Klo. Ja gut, dass das keine Klingel hat, versteh ich. Haben wir hier Klingelstreich? Hihihihi. What? Das müsste doch jetzt theoretisch die Wohnung von dem Druckeberger sein, oder? Spiel wird gespeichert. Okay. Ah ja, da ist er ja. Ich bin nicht da. Hallo, ah, ich darf einfach bei dir rein in die Wohnung, das ist ja interesting. Der sperrt nicht zu, sagt er. Jetzt können wir natürlich schauen, dass wir da einfach vielleicht... Jawohl, er hat seine Uniform da noch rumliegen. Alter, der schaut's aber aus da herin. Sauft der den ganzen Tag Mountain Dew oder was ist das? Hey, den, ey. Aber Hitman Absolution spielt er. Sniper Challenge. Das ist gut. Schlüssel zur Wohnung. Alter, Racher und... Ui, ui, ui. Wild. Alter, da geht's aufs Dach. Ah ja, komm. Ah, da darf ich wieder sein. Auf der Dachterrasse darf ich mich aufhalten. Okay, das heißt, ich kann doch jetzt da auf das... Oh, oh, oh. Ja, die weiß natürlich, wie ihr Bruder ausschaut. Ein Ziegelstor. Ja, den geben wir Güßbacher. Und ich kann doch jetzt da ganz einfach übers Dach einmal kurz hier, hey, jups. Jawohl. Moin, Meister. Codekartenlesegerät. Alles klar. So selbstsicher, wie du da lang marschierst, Alter, man sieht halt nix. Ist hier die Küche, oder? Aber gute Musik ist da erst einmal. Warte mal, bevor ich jetzt da mit dem Boss red, weil ich bin ja jetzt ein Koch, das heißt, ich kann bestimmt wieder irgendwas vergiften oder sonst einen Scheiß machen. Okay, da ist der Aufenthaltsraum. Habt ihr hier nicht irgendwo so ein Rattengift oder so einen Scheiß rumliegen, ha? Okay, da haben sie ein Kistel. So, wo ist die Schwester hier? So, servus. Oh, da ist schon mal eine Codekarte. Das ist gut. Die nehmen wir uns mit. Aber servus, ist da irgendwas Wichtiges? Steht auf dem Zettel. Alan, please add. Was soll er da? Details hier. Aha. Steht auf dem Zettel. Hey, bozo, watch where you're going. Ja, sorry, ich will die ganzen Notizzettel lesen. Mensch, ist das alles in Alufolie eingewackelt? Sonst, glaub ich, ist das nimmer gesund. Reiß du den ruhig einmal zusammen hier. Was ist das? Irgendein Madler vor Sonnenuntergang oder so, keine Ahnung. Da unten is einer, der kennt mich. Da is a Waschbecken. Da is aa nochmal Umkleidekabine. Ein Villa-Mitarbeiter. Warum brauch ich das? Okay, ui. There was a dead rat under my boat this morning. Ah, good. Must mean the poison's working. Let's just hope the escaped critters haven't had time to multiply. That surprise lawsuit just waiting to happen. Da vorn is einer. Und da hinten oben is noch einer von meine Ziele. Da is die Kich. Da könne mer jetzt eigentlich einmal neischauen, oder? Was der Chef Marcello, den möcht. Oh, da gibt's Essen. Wenn mer da läuten. So, Codekarten. Könne mer immer brauchen. Ui. Das is a gutes Steak. Das schaut halt richtig schön aus. Essen is a Leidenschaft. Da haben wir da das Rattengift. Perfekt. Ja, dann könne mer da mal hier den Master Chief ansprechen. Chef Marcello, I'm the new kitchen hand. Sorry I'm late. You're damn right you are. Never mind. You can finish this tomato sauce. Maybe you can get it right. I seem to be jinxed. When you're done, ring the dinner bell. Sure thing, boss. I'll give it some love. Das is die Tomatensoße. Ja, wunderbar. Njum, njum, njum. Kann ich da aa? Ja, hier, ich wollt grad sagen. Zack. Könne mer a bissel Spezialzutat in die Tomatensoße eini tun. Machen mer den Herd aus. Also gehört sich das. Ja, ja, ja. Okay. Ich bin Master Chief, ich rühr dreimal durch und geb mei spezielle Spezialzutat nei. Und jetzt gibt's Nudeln. Außer mit die Depp. Heit gibt's Nudeln. This town looks like a freaking white telegram. Bon vivant. I hate the countryside. So. Was passiert jetzt? Kommt jetzt da irgendeiner und holt sich das ab? Ah, ich glaub, der anner kommt und will was essen. Ei, ei, ei. Und dann müssen wir am Klo irgendwie schnabulieren. Ja, da kommt er. Der Kollege. Ui, der probiert aa. Ah, na, der tut was raus. Okay, ich hätt schon Angst gehabt. Weil wenn der Koch das jetzt frisst und dann aufs Klo rennt, das hilft koam. So, und der hat sich da draußen jetzt hingesetzt. That is Silvio Caruso. Und wieso erkennt mich der anner Spezl da von den beiden? Alter, aber mit der Aussicht essen is schon aa cool. Schauen wir mal, ob's ihm schmeckt, ha? Lunch is served. Pasta bolognese, via Caruso style. Oh, oh, ja, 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 ja. Ich weiß schon, dass du mich kennst. Well, you are tenacious. Njam, njam, njam. Terrible. Just awful. My dear sweet mother would be turning over in her grave. Es schaut net gut aus für unsere Karriere als Koch. Es schmeckt ihm net. How you butchered her family recipe. And on her death day anniversary. Ach so, je, je. Mr. Ray. Marcello Ray. What I would call a eureka moment. So, eigentlich müsst's dir doch jetzt relativ schnell relativ dreckig gehen, ha? Ja. Oh, yes. Oh, God. I'm gonna be. Wieso rennst du jetzt denn da unten hin? Ich konn doch an dem oane Kerl net vorbei. Mensch. Jeez. TV said overcast. And the goddamn sunstroke out here. Really do with this. Wie kummen wir jetzt an dem vorbei? Pass auf, vielleicht gehn ma da außen rum. So, servus, servus. Kriegt sich wieder ei. Okay, der speibt sie da hinten jetzt richtig aus. Ah, perfekt. Überall Überwachungskameras, aber das is mir jetzt prinzipiell erstmal wurscht. Aber schau mal. Grüß di. Du, upsi. Pass auf, da unten liegt der Penny. Target down. Next up, Francesca DeSantis. Ui. Das war schön. Das war relativ simpel, aber effektiv. Herausforderung Klippenspringer. Ja, nice. So, wo is denn die Frau DeSantis? Die is da oben. Und du schaust so aus wie ein Golflehrer, oder was bist du? Mal da Wasserflaschen. Rasenmäher. Ah, good job, Chef. Ja, good job, Chef. Ja, merci. Die hat vorhin gemeint, das Rezept schmeckt eam gar net. Aber das soll uns ja net weiter stören. Da in dem Schuppen müsst doch irgendwas Cooles auch drin sein, oder? Ja, da sind die ganzen Gärtner. Haben wir hier was? Ja, Brechstange können wir immer brauchen. He's getting close to a breakthrough or something. This is all just Ether being paranoid. Big corporations are like that. Schaufel. Still, I mean, I don't much like working with armed guards breathing down my neck. Schaufel brauch ich wirklich net. Just doing their job like the rest of us. Schaut da wer? Ich glaub net. Und dann können wir uns ja ganz einfach dezent als Palastwache. So, juppdidupdidü. Ich darf den da net in das Blumenbeet eineschmeißen. Aber ich darf den doch bestimmt da über die Reling. So. Ne, tschüss. Ne? Hui. Kannst du schlafen mit die Fische? Ja, der schaut nimmer gesund aus. Aber gut. Nehmen wir uns noch sei Bartoli mit. So, ja, ich bin der Neie. Ich war sicher gar Koch grad eben. Jetzt können wir uns doch da viel freier schon mal bewegen. Da oben is die ander. Na, schauen wir einfach mal nei ins Heisel. Heisli-Schaden. Ja, luxuriös hat er's schon. Das kann man ja net. Oh, wieso kennst du denn immer alle Leut? Hilft mir das was? Das is nochmal e Küch. Ah, damit können wir den anderen bestimmt umlaufen. Aha, perfekt. Da vorne haben wir das Treppenhaus. Der kennt uns auch. Wo is denn die Olle jetzt überhaupt? Ah, noch eins weiter oben. Okay. Aber an dem kommen wir ja linksrum, glaub ich, vorbei. Jawohl. Ui. Was macht der da draußen? Regt der sich auf? Na, der raucht. Can you believe it's been almost a year since the incident? Oh, yeah. What exactly did happen that night? I remember waking up and Caruso was in the hall screaming that his mother's ghost was back to haunt him. Then they hauled him off to a padded cell and he didn't return for weeks. I was new then. Thought I'd entered into a Edgar Allan Poe novel or something. Tja, wir müssten jetzt Edgar Allan Poe kennen, aber ja. Hospital, and apparently Caruso claims his mother's old gramophone just started playing by itself. It was playing her old favorite classical record, and then just as she turns it off, her old stair lift starts moving. Oh, Spooky? Yeah, well, these are his words, of course. None of it actually happened. I mean, he was overworked, suffering a mental breakdown, clearly. That's all. Yeah. Yeah, sure, sure. I know. But then what happened? Okay. So Caruso gets to the top of the stairs, and then right on cue, he hears his mother's old sick bell chiming from her bedroom. Ding, ding, ding. Oh, shit. And did he go in? He did. And? He doesn't remember. But whatever it was, it scared him so bad, he passed out clean. Wow. Ei, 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 ei. If we only could know, you know? Ja gut, den Caruso, der hat jetzt sicher keine Nervenzusammenbrüch mehr. Der muss sich um nix mehr kümmern. Aber trotzdem interessante Geschicht. So, und die gute Frau is ja aa da oben unterwegs. Da könne mer hier theoretisch, okay, da brauche mer en Schraubendreher. Könnt mer das. Uiuiui, servus, grüß dich, ich bin gar nicht da. Ich hab was verloren, deswegen hab ich mich gebückt. Okay, könne mer vielleicht übers Dach näher spazieren oder dürfe mer da eine? So, servus. Weil wir sind ja gefilmt worden, gell? Geht er mir das da irgendwo hier? Jawohl. Piep, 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 piep. So, da la. Da haben wir en Schraubendreher. Sehr gut, sehr gut. Da kennt uns ja jeder in dem Raum. Das is nicht so sehr gut, sehr gut. Wo sind die andere überhaupt hin? Ah ja. That is Francesca De Santis. His behavior is getting more and more erratic. Derf ich den da net drüber ziehen, ha? Still a child. A scared, angry little boy. The power of God is in him. I am almost certain now that he killed his mother. Strangled her. Was? Hat er sei eigene Mutter umbracht? How long before he turns that rage towards us? Ich switch nochmal, schon mal sicherheitshalber, gell? Lieber auf eine mit Schalldämpfer, net auf die allzu laude. Otherwise, I see little choice. Hat er so ein schönes Holz, da steckt da nix nei. Go the other way. Will you want my recommendation? Excuse me. That is none of your concern. Roberto is a distraction, nothing more. Was ist denn hier oben Schönes? Da ist irgendein. Oh. Da ist was Interessantes anscheinend. Just look for a combination code, like Ms. DeSantis said. Caruso's absent-minded. Likes to write things down. Yeah, but he wouldn't just leave it lying around for the cleaning staff to find. Could be jewelry and stuff inside. Staff wouldn't even know about the safe. They never come up here. That being said, if I was the doc, I'd keep the code downstairs in my office, bedroom. On his phone? Yeah, well, DeSantis says try, okay? So, just Okay. Dann schauen wir mal in sein Büro rein, ha? Ui. So außen am Dach, das ist schon echt schön mit der Aussicht. Ziegelsteine können wir brauchen. Komm ich von hier irgendwo zu seinem Büro? Geht sich das aus? Hoppala. Hier darf ich gar net hin, sagst. Das schaut doch nach Büro aus, oder? Oida. Das war jetzt überraschend einfach. Also, glaubt es mir? Ich hab keine Ahnung mehr von dem Level. Ich hab das vor Jahren vielleicht irgendwann einmal gespielt. Ja. Okay. Aber ich hab nicht gewusst, dass da dem sein scheiß Büro direkt da ist. So. Und da wär der Kirchturm, wo wir vorhin gesehen haben. Ist schon schön gemacht. Das muss man ihnen lassen. So, ihr zwei Ambererseits weg, gell? Wir haben die Safe-Kombination. Schauen wir mal, was da drin ist. Ich hab keine Ahnung. DNA-Probe. Anhand von Frau Francesca DeSantis. Caruso scheint als Rückversicherung DNA-Material zu sammeln. Das wird DeSantis sicher interessieren. Okay, und dann kann ich die zum Streit bewegen, oder? Ui. Lol. Da kann ich. Ui. Propangasflasche. Kamin. Bumm. Das klingt aa cool. Da haben se's Dach aber nimmer repariert, hey. Da is aa das gleiche Schema. Was liegt denn da vorne? Da is wieder Schaufel. Das is aa komisch, dass da ein einsamer Stuhl steht. Das is aa Propangasflaschen. Da kann ma rausschauen. Der Schatten is aa creepy, den ma selber werfen hier. Ja, das wär natürlich jetzt das Coolste, wenn diese da einfach unten vor diesem Kamin da steht. Das war das, wo ma vorhin hier neigeschaut haben. So, junges Fräulein. Wenn ich ihr die DNA-Probe geb, meint ihr, die versucht das anzuzünden und dann... Das wär doch was. Aber die läuft hier grad schon wieder nur mit ihre Bodyguards durch die Gegend. Okay, irgendwo hier war doch jetzt die Tür. Ah, da. Ja. DeSantis again. It's worse than we feared. Der Bodyguard nervt. Den kriegen ma doch bestimmt weg. A sealed evidence bag. And something tells me it's not for doing voodoo. I think Caruso's starting to see himself as some kind of dark avenger. So, schau's dir ruhig mal an. And he will never forego control of his creation. God only knows what he's planning. If he has my DNA, chances are he's got samples on all of us. I don't see anything. Du hast nix mitgekriegt. Oh lol. Du hast aber was mitgekriegt. Where? Command, be advised we have a casualty. Stay alert and proceed with caution. Ach, sie schaut jetzt aa gleich nach. Das war net das, was ich wollt. Hey! Wake up! Hey, buddy, stop it right there! Bam. Please, someone help! Someone's been hurt. Nein. DeSantis is down. I repeat, DeSantis has been killed. Two targets down. Now destroy the virus. Das war jetzt ein bissel eklig. Da finden wir ja doch einen schönen Autospeicher. Ich wollt net, dass es so installiert, sag ich schon, eskaliert. Ich wollt den da weglocken und dann, ja. Aber ich glaub, der Ziegelstoa war eher zu laut, ha. Okay, wir gehen da raus und schauen einmal. Die andere ist da erst auf ihrem Weg dahin. Wir haben jetzt aber die DNA schon, oder? Sieh ich die überhaupt als ausrüstbar an? Ich glaub's zumindest, dass wir's haben. Ja, wird schon hiehauen. Gibt's denn eine bessere Verkleidung, wo die net gleich erkennen, was da is? Oh, die stellt sich da hie. Wart einmal jetzt. Jetzt können wir doch hier. Hihihihi. Und wenn sich da einer hiestellt, dann können wir da hinten am Wasserhahn. Jawollo. Strom und Wasser verträgt sich sehr, sehr gut. Oh nein, wie konnte das nur passieren? Now destroy the virus. So gefällt's mir doch schon viel besser. Das ist ein schöner Unfallkill. Den nehm ich. Jetzt haben wir auch noch ein bissel von ihrer DNA. Aber das... Do I know you? Ui, na, du knowst mich net. Ich bin ganz schnell weg. Ach, zefix. Da macht man die Tür auf und dann hockt einer von den Deppen dahinter, der natürlich alles Wachpersonal kennt. Okay. Aber wir haben jetzt e schöne Art und Weise, wie mer's beseitigen, die gute Francesca. Schwuppdiwupp. Na, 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 na. Ich schraub hier ein bisschen rum. Dumpti, dumpti, dum. Und dann geht's da wieder die Treppen runter nachher. Oh, jetzt muss die Frau bloß noch kumme. Kann ich theoretisch aa da drüber gehe? Na, mach ich net, das is em zu hoch. Darf ma da aufs Dach? E Schaufel kann ich ma nehmen, ja. Francesca, das ganze Spiel haben wir doch schon mal gehabt. Komm, auf. So, schwuppdiwuppdi. Der Sprinkler geht o. Und die Francesca macht dann Zappel-Philipp. Command, we got ourselves an accident here. You read me? Two targets down. Now destroy the virus. Okay, das heißt, wir müssen jetzt trotzdem noch in dieses unterirdische Viruslabor-Dingsbums. So, du bist doch grad beschäftigt, oder? Uiuiuiui. Ah ja, wenn man so gebückt geht, ist man ganz schnell ganz unauffällig. So, ihr unterhaltet euch immer nur über eure Gruselgeschichten, hab ich gehört. So, da sind wir herkommen. Jawohl. Schauen wir mal wieder runter. Servus, Frau Putzfrau. Ich muss da mal schnell jetzt vorn hieschauen. Oh, der kennt mich. Ei, das war schon wieder so e knappe Geschicht. Weil ich glaub, da vorn die Tür, die führt doch bestimmt irgendwo in den Keller, oder? So. Servus, servus. Da waren wir ja vorhin, wo wir hier übers Dach eingestiegen sind. Piep, piep, piep. Wir haben uns alle lieb. Ah, na, die geht einfach raus. Okay. Das heißt, wie kommen wir in den schönen Keller? Da geht's. Das probieren wir's einfach mal aus. Okay, die Tür müsst ich aufbrechen. Da machen wir mal einen Quicksave, ob die das mitkriegen. So. Ups. Hey, you can't touch this. Ja, okay, okay. Das war eher doch ein Ticken zu laut. Es hätt mich tatsächlich auch gewundert, wenn's andersrum war, aber ich wollt's jetzt einmal unbedingt probieren. Nicht, dass ich da jetzt ewig rumsuch nach Schlüssel oder Ähnlichem. Okay. Okay. Schauen wir nur nach anderen Möglichkeiten, wie wir in den Keller kommen. Da vorn ging's doch auch irgendwie noch runter, oder? Da sind noch die tollen Spaghetti. Da ging's für den anderen Herrn ganz steil bergab. Haben sie mittlerweile weggerammt, ja. Hier die Tür. Da steht doch bestimmt keiner dahinter, der aufpasst. So. Ui. Was bist denn du für einer? Der Pestarzt. Ich glaube, als den sich zu verkleiden ist. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Da kann man, glaub ich, einen ein bisschen brutaleren Weg gehen, wenn man will. Das schaut doch schon so nach Überwachungslabor irgendwas aus, gell? Aber das ist nicht das geheime Forschungslabor. Ha? Was macht's denn ihr da? Ah, wieder so Pestarzt, Dantes Höllen, Inferno, irgendwas, keine Ahnung. Da forschen sie auch umeinander. Biolabor, Codekarte. Entering the Aether Lab requires a key card and a uniform. Luckily, it seems both are within reach. Was, wo ist die Uniform? Weil Keycard hab ich. Und was ist mit der Uniform, was du gemeint hast? Weil da net, weil die Uniform, die wird sicher net sei. So, hallo? Ist hier irgendwas? Ui, romantische Nachricht. Ich glaub, das war was für die Francesca, aber die Francesca, die ist jetzt natürlich schon fort. Die braucht keine romantische Nachricht mehr. Alter, mach doch den scheiß Fernseher aus, wenn niemand im Zimmer ist. Stromverschwendung. Haben die hier so ein Liebesnest oder was? Ist ja weird. Alter, und da. Erstmal komplett geblendet, weil's da drin so hell ist. Lauter Schminkzeug. Okay, und dann sind wir da wieder hier heraus, ha? Okay. Ah, da darf ich auch net. Okay, dann gehen wir innen rum nei, gell? Es stört sich ja keiner dran, wenn ich da ein bisschen hin und her hupf. So und so. Und jetzt sind wir doch auch innen. Ui, da geht's. Ah, ich wollt doch grad sagen, wenn die von ihrem Ding keinen Weg ins Labor hat, dann tat mich das doch stark wundern. Feueraxt-Vitrine, na, das brauch ich net. Wir haben ja hier die tolle Karte. So. Schwuppdiwupp. Okay, ich darf ja sogar nei mit der Verkleidung. Alter, das ist halt immer so hell, wenn man da hier diesen Wechsel hat. Oh, jetzt, na, jetzt ist feindliches Gebiet. Hier darf ich anscheinend net. Aether's Field Lab. You made it. The virus prototype will be close by. Look for some type of quarantine unit. Look for some kind of quarantine unit. Das da vorn schaut mir doch aus wie a kind of quarantine unit. Haben wir hier irgendwo a Kastl, wo wir den verstecken können? Ich sieh noch keins. Aber ich. What's going on? Lass mich, lass mich, lass mich. Bam. Ich hab dir gesagt, du sollst mich in Ruhe lassen. Aber du kommst jetzt einmal hier hinter die Wand. Und dann ziehen wir die kurz aus. Bei mir steht das viel besser wie dir. So. Jetzt können wir mal schauen, habt ihr hier irgendeine Kiste? Ah, da ist eine Kiste für ihn. Gut. Pass mal Obacht, Chef. Ich hab was für die gefunden. Da schaut grad keiner. Das ist gut. Schwuppdiwuppdiwupp. Und nei damit. So, was haben wir denn noch? Biolabor-Codekarte kennen wir. Bartoli haben wir. Und das da unten ist dann dieses sogenannte Biolabor, ha? Ja, komm. Dann machen wir da mal einen Abstecher, ha? Hui. Zack. Alter, wie ein Feuerwehrmann. Haben wir da Schraubenschlüssel? Nehmen wir mit, alles, was an Werkzeug rumliegt, kann dort wichtig werden. Okay, die da vorn kennen mich. Was haben wir hier drin? Sicherheitszeug. Getränkedose nehme ich mit, jawohl. Nochmal eine Biolaborkarte, die vierte oder die dritte. Da ist eine Kiste. Da ist ein Doktor. Herr Doktor, ich glaub, Sie sind hier so allein und da sind Schränke und Kisten. Es ist gefährlich, hab ich gehört. Okay, er war vielleicht doch nicht ganz so allein. Scheiße. Schwierig. Schwierig. Letzter automatischer Speicherstand ist ein Stickel zurück. Ah, da können wir jetzt durchrushen. Jetzt wissen wir ja, wo es lang geht. Ist natürlich jetzt ungünstig, ha? So, Laborkarten haben wir. Hier, kumm, auf geht's. Streng di a bissje o, 47. So, wir werden wieder ungeduldig und das ist gefährlich. Aether's field lab. You made it. Wo steht er? Da steht er. The virus prototype will be close by. Look for some type of quarantine unit. Bam. So. Bei der stand da ja alloans. Na, nimmst en mit. Ab ins Kistl. Die Waffe kenne ma mitnemme, dann stört sich koaner da, dass da was rumliegt. Und hier kenne ma wieder da so schwupp. Zack. Und nein, ich will runterrutschen, bitte. Da. So, da. Hepp. Und jetzt müssen wir nochmal schauen, dass wir da den Herrn vielleicht alleine abpassen. Ah, da sind noch ganz viele Kollegen, sind da ja noch. Gibt's ja gar net. Nemme ma hier noch e Getränkedose. Jo, servus, servus. Wie schaut's denn bei euch aus? Der kennt mich ja theoretisch nicht. Das wär jetzt einfach risky, den da wegzuholen für nix und wieder nix. Was hat da gepiept? Das ist mein Funkgerät, ha? Okay, der geht von dannen, der zieht von dannen. Hier ist nochmal die Biolaborkarte, nemme ma mit, weil schaden tut's nix. Kommt da net jetzt dann irgendwann einmal wieder einer nei, ha? Haben wir irgendwas, was die vielleicht anlockt? Ich glaub, wenn ma dem die Getränkedose hinstellt, das juckt ihm net. Bist du auf dem Weg her? So e Laborkittel war halt wahrscheinlich net verkehrt, ha? Die kennen mich. Da hinten ist der Schlauch, wo man durch muss, ha? Hey, komm, du Spezi, du bist doch ganz scharf drauf, dass du hier neigehst. Hab ich gehört. Ja, das ist gut. Das ist doch wunderbar. Jetzt pass einmal auf, weil wir machen hier nämlich so. Es gibt dann ganz einen kurzen Klirr. Und jetzt müssen wir uns schicken. So. Du bist gleich wieder frei. Schlaf gut. So. Jetzt müssen wir natürlich hier unsere Waffen müssen wir jetzt da loswerden, hätt ich gesagt. So. Weil die dürfen jetzt als Arzt dann. Keep up the good work, sir. Oh. Der kennt mich jetzt. Okay. Einen Tod muss man immer sterben. Dass ihn dann Leute kennen. Entweder die Forscher oder die Wachmänner. Wo geht's denn da lang? Da ist e Propangasflasche. Okay, da wär's runtergegangen. So, der kennt mich. Da kennt mich auch noch einer. Gehen wir ganz schnell, ganz weit weg, hab ich gedacht. So, piep, piep, ich darf hier rein. Ich bin ein ganz spezieller Spezialarzt. So. Ah, da, genau, da hinten wollen wir nei. Zu dem Virus. So, und jetzt hier im Schutzanzug erkennt uns doch keine Sau. Ha? Jetzt gehen wir in die Säuredusche. Auf geht's. Ja, da kommt hier. Wird alles sauber gemacht. Adding formula Q72. So, servus. Stable. Good. Okay, das ist dieser Virus da. Was dann geht. Okay, wir können den quasi einfach aufweichen. Oder halt so schnell zurück. Oh, das sind Laborratten. Oh no, oh nee, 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 nee. Ich vergift doch nicht die armen Laborratten, die haben überhaupt nichts damit zu tun. Was ist denn das? Lüftungssystem. Piep, piep. Ah ja, jetzt sieht ma was. Okay, aber ich glaub, ich will net, dass ma was sieht. Was kann ich denn da machen? Warning, samples labeled in red are highly volatile. Not to be mixed together. Okay. Not to be mixed together. Piep, piep, piep. Warning, dangerous compound. Processing. Ui, ui, ui. Test sample incompatible. Jetzt schaut einer von denen nach. Okay, und der andere bleibt da einfach stehen. Das ist nicht cool. Kann man hier noch irgendwas machen? Computer sabotieren. Ja. Ey, wir haben hier ganz viele Probleme. Ihr müsst alle ganz dringend nachschauen. Jetzt seht ihr leider nicht, dass ich hier drauf drück. Jawohl, und da steigt die Temperatur, während die hier ihren Scheiß machen. Ja, mir ist es einfach scheißegal, was hier drin abgeht. Das ist ja ehrlich. Uiuiui. Ja, das halt der Virus net aus, glaub ich, die Temperaturen. So, jetzt kriegt er langsam richtig Fieber. Und jawohl. Los, los, los. Batz. Jawohl. Oh ja, ich muss ganz dringend wohin. So, lala. Also ich muss einfach vorwärts gehen, ja, sonst sprüht er mich ewig ab. Ja, du kannst da hinten wieder forschen gehen, das ist mir. Ja, komm. Alter. Breiter als die Tür, oder was? Krasser Türsteher. Ja, dann geh halt einfach weiter, zefix. Wir gehen mal wieder raus. Jawohl. Piep. Piep, boop. Wo haben wir denn den nächsten Ausgang? Da hinten leuchtet's. Ausgangig. Wo kommen wir denn da hin? So, servus Leute, ihr kennt mich nicht. Hier sind so alte Katakomben. Ah, jo. Ui. Okay, Rattengift können wir machen, aber das schaut fast so aus, als könnte man da mit dem gezielten. Da lag doch was. Jupsa. Okay, das ist ja wurscht. Sodale. Hallo. Ich hab hier nichts damit zu tun. Ui. What the hell was that? Ah, da vorne ist ein Boot. Ah, Boot fahren ist schön. Ja, I would strongly advise you to fuck yourself. Alter, jetzt sind hier die ganzen tollen Agents unterwegs. Und die Badegäste, die juckt es halt überhaupt nicht. Weil vor allem, dass ich hier in meinem Quarantine-Anzug da. Jetzt lass mich halt einfach durch. Ui, was bist denn du für einer? Warte mal, dem kann man doch bestimmt auch Geld geben. Ich hab doch da noch ein Münzerl. Serious outfit, man. Huh. Lol. Jetzt hat's ihn hingehaut. Hey, where the hell are you from? A little personal space, Alter. Der macht hier Kunststücke, weil ich ihm grad Geld hingeschmissen hab. Und jetzt macht er Pause, oder wie? What's that suit? Eieieiei. Na gut, dann macht er halt Pause. Ich fahr heim. Jetzt können sie mir alle am Arsch lecken. Ja, dass die ganze Zeit diese Darth Vader Geräusche von dem Atemschlauch und der Atemmaske kommen. Oh, hi. Is there a toxic spill or something? Oh, hi. Is there a toxic... Alter, halt einfach dei Bappen. Geh, Mission verlassen. So. Let's get out of here. Ja. Der Shortcut am Ende war jetzt, glaub ich, relativ unkonventionell, aber effektiv. The security's in the dark about the incident. A few at the company knew about the virus. Not even the board. Must have been someone at the lab. I understand. I'll get to the bottom of this. Boss is unhappy. I followed you from Italy. I guess when you're invisible, you stop looking over your shoulder. You did this. Iago exposed you. ICA did the heavy lifting. I just pulled some strings. You out of your mind? How do you expect? I play dirty. That's how you defeat a stronger opponent. You strike from behind. Now give me the key. You have a family? Trust me, if there's a weakness, Providence will find it. I'll take my chances. The key. Fine. Won't do you much good. It's funny. Cobb said the same thing. Thank you, messenger. Don't. I just killed you. Then we're even. Ja. Okay. Huiuiui. Dirty. Ja, okay, also der hat sich anscheinend jetzt diese Key-Teile geholt und nicht nur von einem. Ja, schauen wir mal, wo das hinführt, was dieser Spezl da alles noch macht. Ich weiß es gar nicht mehr auswendig. Na, wir haben auf jeden Fall hier irgendwie Poolboy, Gardener Outfit oder was auch immer das ist, freigeschalten. Einen nicht, ja, das war der eine Wachmann, den wir die Klippe runtergestoßen haben. Der, wenn net gewesen war, war jetzt richtig gut. Ja gut, aber den hätt ich auch schon, wie gesagt, dieses Mal relativ zeitig, so 52 Minuten, 53 Minuten, das kriegt man gut hin. Hätt ich gesagt, merci fürs Zuschauen und wir sehen uns dann bei der nächsten Folge und schauen, wo's uns da dann hitreibt. Ich wünsch euch was, pfiat euch, servus.